Es ist der größte Dancefloor-Hit der Welt. Techno-Platte, die ich gekauft habe, war, glaube ich, Klang der Familie von Dr. Motte und 3-Phase. Dave Angel-Song, Karl-Craig-Remix und der heißt Drum Sucks-Remix. Speedy J-Rise ist eine alte Nummer, ich glaube, von 1992. Vielleicht in 10 Jahren. Wir spielen Get Lucky in Clubs. Ich weiß nicht. Die Maurizio M5. Toller Klassiker von Bam Bam aus Chicago. Ich glaube, Ende der 80er. Und zwar heißt das Stück Where's Your Child. Donner Summer, I Feel Love. Definitely. Wenn man dann mal ein langes Set hat, wo man echt so sechs oder acht Stunden hat, dann kann es schon passieren, dass man dann am Ende mal Donner Summer, I Feel Love. Ja, großartig. Owell, das heißt New Beta 2. Iggy Pop und Kate Pearson von den B-52s. Die haben damals einen Song zusammen aufgenommen und der heißt Candy. LFO, LFO. Marc Ernestos und Moritz von Oswald, die damals Basic Channel und Maurizio. Wenger, Lloyd im Maurizio Remix. Ja, ist einer der für mich größten Berliner Techno-Stücke. Janestos und Moritz von unskryfung derêtre loc possible. Das hätte wohl in die results. Petra Murizio Remix. Europäer UI ist keine能e mir zu sein. Weil hier die Location in Berlin zwar in Gang ist wie eine Missошbinigke, die sich wochen heredy mit Schuss undstrom innenlöhmigke, die natürlich nicht zu tun und die treuern. Mit Hydrog Baalier zu arbeiten? Wenn ich ihr dazu mit Bubenst go spiderO activite,